Wind. Gebt dem Video doch ein Like, abonniert unseren Kanal und schaut die Glocke ein, dass ihr kein Video mehr verpasst. Und jetzt viel Spaß mit dem Video. Warten wir heute 5 Minuten mehr bis näher. Das ist heiß. Kannst du noch ein bisschen lauter schreien, dass wir nicht. Wir warten. Oh, es klebt, es klebt, es klebt, es klebt. Weiss! Ja, dies. Wieso sind da jetzt schon Kratzer? Weil es mit dem Messer rausgenommen. Oh. Es hat hinten rausgetropft. Jetzt plötzlich wollen wir es mehr essen als vorher irgendwie. Vielleicht, weil es ein bisschen viel Käse drin hat. Darum nicht Scheiße, Scheiße. Messen. Es ist noch warm. Es ist irgendwie schneller gegangen als letztes Mal. Oh ja, einfach Püree drin, das macht es einfach besser. Finden wir raus. Ich kann. Nein, ich hab's. Das ist gesagt, Kolo kommt drauf ab. Kann noch geil. Schinken mit Pesto geht voll klar. Okay. Er ist weg. Wieso darfst du immer selber schütteln und bei uns musst du immer du schütteln? Chili könnte voll gut kommen. So, jetzt kommen wir. Und es schmeckt alles nach Zwiebeln. Warte mal! Es grillt ja jetzt meine Zwiebeln. Geil, ich darf meine Zwiebeln heiß essen. Boah, dein Schoki-Joghurt verklebt dann unser ganzes Toast-Ding. Egal, machen wir uns einen Sandwich-Toast, den wir seit etwa 2 Tagen kaputt. Boah, geil! Oh, wir sollen einölen. Ich bin dran. Es ist wieder eine Spinne runtergekommen. Es ist gerade eine Spinne runtergekommen. Ja, merci. Nein. Es schmeckt echt nach Zwiebeln hier. Nelkig. Ich habe es gesagt, man tut dort normalerweise Preise drin. Ja. Vielleicht ist es ja geil. Merci. Joghurt und Käse, das würde jetzt noch so gehen. Aber mit Ketchup? Ich darf jetzt Zwiebeln essen. Finde ich gut, weil ich esse jetzt gegen Zwiebeln. Oh, das geht gar nicht klar.